Ja, liebe Becomedy-Freunde, Corona hat uns natürlich auch einen Strich durch die Rechnung gemacht. Das heißt, wir haben die letzten Monate keine neuen Sketche drehen dürfen. Frage: Wann geht's denn weiter mit Becomedy? Antwort: Am 11. und 12.6. werden wir wieder drehen, eine ganze Menge neuer Sketche aufnehmen. Das heißt, ab 13., 14. Juni werden dann die neuesten Videos online gestellt. Damit wir die Zeit ein bissel überbrücken und damit ihr auch mal seht, wie's bei uns hinter den Kulissen so zugeht, was wir für einen Spaß haben, wie wir miteinander umgehen, habe ich ein paar kleine Szenen zusammengeschnitten. Viel Spaß damit und bis bald. Kommst net auf? Ich komm net auf. Nochmal von vorn. Sonst müssen wir dich auf ein kleines Schammerl. Rudi, du musst da schon hinten stehen. Die brauchen wir jetzt. Okay. Okay, stopp. Das machen wir dann extra. Wir machen das jetzt. Da brauchst schon ein wenig mehr. Stopp, stopp. Nochmal. Ich hab das Ding ja nicht jetzt so, dass ich das abbissen Ja, schon sehe. Jetzt hat man's gesehen. Einfach nur so. Okay, nochmal auf Anfang. Machen wir gleich nochmal. Also ich brauch überhaupt nicht eingreifen, ich schau irgendwie. Ja, genau. Einfach nur Bier dimpfen. Wirtshaus-Fußballprofi 1. Drauf jetzt. Und ein bissel warten, wenn ich bitte sag, gell? Ein bissel Zeit lassen. Unscheinbar, die zweite. Tu mal die Reckerl ein wenig höher da. Ablenkung, die erste. Das ist ein Betrug. Ich möchte sofort mein Geld. Was, jetzt schon? Ja. Was sag ich dann beim nächsten? Zimmer 47. Batterie aus. Halt! Nicht nötig, der Herr. Hol jetzt her. 740 bis dort an. Da ist schon richtige Mulde drin. Da ist schon immer richtige Fuhr. Das machen wir dann extra. Wir machen das jetzt.